Kühleborn, ich, die Nichte des Wassers, rufe dich. Rufe du mir die, die leuchtet, die schlafende Mutter. Wo träumst, Arienrot, du, an deren Sohlen der himmlische Staub die Milchstraße hängt, wie an meinen das Blut? Weckt, Schwestern, sie! Was ist um das Blut, das niemand es sieht? Schaut meine Füße, das Verbot, das ich, die Liebte, listig umging, schneidet, weil ich immer noch liebe, mich auf. Wo seid ihr, Frau von der Luft? Wo ist das Feuer, das es mich schützt, wo die Erde mich zu bergen? Warum treffen Irrlichter eure Pfeile mich? Seht die Schwester, die mit leeren Händen unter euch steht und nicht, was sie denn gefunden habe, benennen kann, weil der Schmerz ihr die Besinnung nimmt. Morgana Esclamont, zeige sich eine von euch, wenn der geringsten Wassertöchter eine euch ruft. Nicht mehr gehen kann ich, nicht kann ich aufrecht mich noch halten vor euch in meiner Qual. Fürchtet ihr mich, die den Schritt hinaustat, euch allen, selbst den Großen, den Lichten voran? Mögt ihr vielleicht deshalb nicht, wie er, den ich so liebe, mich ansehen, weil ihr wisst, mein Schmerz ist eurer, weil ihr das womöglich verstanden habt, längst die Zeit muss es sein, was ihr fürchtet. Was ist um die Zeit? Sie ist das Blut an meinen Füßen. Ihr vibriert in den Blättern und sterbt mit ihnen nur scheinbar und entfaltet euch wieder, wenn sie sich entfalten. Die Bäume indessen bluten sich aus an ihr und verbluten. Der Kreislauf siecht. Eine Tochter zwar entstammte der strahlenden Göttin, ehe der Wolf sie, die Linde, ehe der mechanische Gott sie erwürgte. Keine Maid fährt nunmehr auf Wegen der Mutter. Seit sich die Inseln, die Grünen unter den Hügeln gegen Infektionen vor fremden Lüsten verriegeln. Doch Tirnanog siechte längst, Tirnael, die andere Welt, verschlammte. Durch die unterseeischen Städte floss Bleichsucht. Habt nicht ihr wie ich den Geschmack geschmeckt eines fiebrigen, eines chemischen Atems, der die Wogen tragen, der sich in uns grub und das Spiel exhumierte, das sich so lange untertan zu werden, und verzweifelt wehrte? Ach, ich musste hinauf, ich schwamm, ich floh unsere domestizierte Lethargie, tauchte auf, um zu sehen, woher der umgekehrte, der giftige Rosenduft stammt, der unseren Tanz so schwerfüßig machte, dass von den Tannen die Nadeln erstreute. Keine Musiker verführten wir mehr, kein Dichter ließ sich heimlich küssen. Die Welt ward eins und rein und starb uns ab. Doch sie leuchtete, als ich sie oben ansah, noch. Kinder lachten, man flanierte am Ufer, arglos und müßig über die kiesbedeckten, grün umsäumten, tulpenbestandenen Wege. An einer Mole lehnte träumend ein in sich versunkener, lehnte mein Mann. Ich hörte ihn mich rufen, ich rief ihn, er hörte mich nicht. Taub war er, beschatteten Auges, vergeblich schwamm ich zu ihm. Vergeblich tauchte ich zu euch zurück. Wie bettelte ich mich, eine Liebende zu entlassen, aus euch den Ewigen zu ihm, dem Begrenzten. Ich wusste, er rief mich aus Sehnsucht nicht, aus Müdigkeit rief er, seines belanglosen Tändelns über, wie ich des unseren, der freudelosen Gelage. Ich schlug mir den Flossen erbittert gegen eure Arroganz. Ich will ihn, rief ich, er will mich, so lasst mich, Verzweifelte, gehen. Gehen? Auch wenn jeder Schritt, den du tust, dir die Flossen in Beine zerspaltet und es sein wird, als schnitte eine Klinge durch deine Füße? Auch wenn er, den du liebst, nicht begreifen kann deinen Schmerz? Denn begreifen wird er nicht wollen, noch wird er dürfen. Wir müssen im Verborgenen und unerkannt leben. Niemand darf wissen, dass es uns noch gibt. Wenn du versprichst, uns so für immer zu schützen, dann geh. Doch so wie er dich ansieht und sieht, was du bist, so wie er uns in dir erkennt, wirst du dich an unserer Stadt oder ihn für dich opfern müssen, wirst dich einsam verfließen in Schaum und vergessen, und er, den du liebst, wird, was du tatest, nicht begreifen, weil er endlich liebt. So also geh. Wir können nicht, noch wollen wir dich, die Verwirrte, halten.
Ich schwamm ans Ufer. Ich sah ihn kommen. Ich stürzte mich ins Wasser zurück. Er sprang zu mir. Er fischte mich, die er für eine Ertrinkende hielt, aus dem Fluss. Er nahm mich, die niemand kannte, zu sich. Er frug mich. Ich schwieg. Oh, dieser Argwohn, wer bist du? Woher bist du gekommen? Nachts, wenn er schlief, kühlte ich die wunden Füße. Wie oft rief ich, ohne euch zu rufen, nach euch, den Freien, in ihm. Nun schaut mich an, er kann nicht lieben, die er nicht sieht. Die Menschen sind stumpf, so lasst sie uns spitzen. Ich will uns zeigen, lasst uns ihnen das Entsetzen zurückerstatten, ihnen die Wollust schenken, die es schafft. Sprecht mit mir zu ihnen, damit ich zu ihm sprechen kann. Gesehen will ich werden, ach Mutter, überwirf die sieben Rappen mit den weißen Gewändern und sende womöglich auf ein letztes Mal sie aus. Reich Ölruhen die Spindel, mir sie zu reichen. Ich will den Wunschdorn in die Straßen stecken. Ach, folgt mir, schüttelt den tauben Schlaf von euch ab. Seid mir, seid euch selbst zur Seite. Die Welt ist so leer, nirgends ein Geist, nirgends ist Seele. Schatten drängt sich an Schatten. Ich kann ja die Schwestern verstehen.